Beim einen kommt Wasser raus, beim anderen nichts. Muss ich mal schauen. Fahr nochmal vorbei, wo kommt das Wasser raus? Andere Richtung. Ich glaube beim vorderen Loch, oder? Im vorderen Loch, ja, kommt das Wasser raus. Okay. Das heißt, die Kühlung vom vorderen geht. Da müssen wir dann schauen, welcher das ist. Kann ich auch mal fahren? Na, heute nicht, du. Eh nicht so schnell. Nur so schnell es geht. Oh mein Gott, schnell bekommen. Die Frage ist, wenn der Akku leer wird, merkst du es dann Na, oder ist dann einfach aus? aus. Aber gar nicht auch. Einmal gegen das Ufer dahin. So, jetzt fahren wir zu mir und dann mache ich das Video aus. Passt. Gut, gehen wir weg da. So, geht schon.